Auf dem Schulhof Haha, du bist so dumm. Felix fängt an zu weinen. Stopp, hör auf, komm mit Felix. Felix und Laura gehen zu einer Lehrerin. Felix erzählt ihr alles. Nun, ich schlage vor, das klären wir mit allen. Sie stehen mitten auf dem Schulhof und klären alles. Es tut mir leid, dass wir dich gemobbt haben. Ja, mir tut es auch leid. Können wir uns wieder vertragen? Ja, wir können uns wieder vertragen. Danke, Laura, dass du mir geholfen hast. Na klar doch. Stopp Mobbing! Untertitelung des ZDF für funk, 2017